Willkommen zu den Übungsgesprächen auf Deutsch. Mach dich bereit, dein Deutsch zu üben und flüssiger zu sprechen. Untertitel gibt's in vielen Sprachen. Aktiviere sie in den Einstellungen. Den PDF-Link findest du in der Beschreibung. Bitte Like und Abo dalassen, dein Wunschthema kommentieren und den Hype-Button drücken, damit das Video mehr Sichtbarkeit bekommt. Los geht's! Hallo Bob, wie geht es dir heute? Hallo Alice, mir geht es gut, danke. Und dir? Mir geht es auch gut. Heute möchte ich über unsere Lieblingsgetränke mit Alkohol sprechen. Sprichst du gerne über Getränke? Ja, das tue ich. Ich teile gerne meine Meinungen zu verschiedenen Getränken. Was ist dein Lieblingsgetränk mit Alkohol, Alice? Mein Lieblingsgetränk ist ein Mojito. Ich liebe Mojitos, weil sie frisch und nicht zu süß sind. Der Geschmack von Minze und Limette gefällt mir. Und bei dir, Bob? Ich mag Rotwein sehr gerne. Ich finde, Rotwein ist sanft und reichhaltig. Er hat einen tiefen Geschmack, den ich genieße. Das ist interessant. Ich habe noch nie Rotwein probiert. Kannst du mir mehr darüber erzählen? Natürlich. Rotwein wird aus roten Trauben hergestellt. Je nach Traubensorte kann er fruchtig oder kräftig sein. Ich trinke ihn gerne zu essen. Ich trinke normalerweise Mojitos auf Partys oder wenn ich mit Freunden in eine Bar gehe. Mojitos sind sehr erfrischend, besonders bei warmem Wetter. Da stimme ich zu. Mojitos sind im Sommer großartig. Manchmal trinke ich ein leichtes Bier, wenn es sehr heiß ist. Bier ist auch erfrischend. Bier ist auch schön, aber ich bevorzuge den Geschmack von Mojitos. Ich mag das sprudelnde Mineralwasser darin. Es macht das Getränk lebendig. Das verstehe ich. Die Bläschen im Mineralwasser machen Mojitos aufregend. Rotwein hingegen ist ruhig und sanft. Er ist perfekt für einen entspannten Abend. Ich denke, verschiedene Getränke passen zu unterschiedlichen Anlässen. Für eine Party mag ich Mojitos oder Cocktails. Für ein schönes Abendessen ist Rotwein perfekt. Ja, der Anlass spielt eine große Rolle. Manchmal genieße ich auch einen guten Cocktail, aber Rotwein ist mein Favorit. Hast du schon mal einen aromatisierten Mojito ausprobiert? Manchmal habe ich einen Beeren-Mojito oder einen Mango-Mojito. Die sind sehr lecker. Ich habe noch keinen Beeren-Mojito probiert, aber das klingt köstlich. Ich halte mich normalerweise an den klassischen Mojito mit Limette und Minze. Der klassische Mojito ist immer eine gute Wahl. Ich mag, dass er einfach und frisch ist. Trinkst du deinen Rotwein kalt oder bei Zimmertemperatur? Ich trinke Rotwein bei Zimmertemperatur. Das bringt den vollen Geschmack des Weins zur Geltung. Manche Menschen mögen weißen Wein kalt, was auch schön ist. Ich habe schon einmal weißen Wein probiert und er ist sehr erfrischend, wenn er kalt ist. Ich experimentiere gerne mit verschiedenen Getränken. Mit Getränken zu experimentieren macht Spaß. Manchmal probiere ich neue Cocktails oder verschiedene Bierarten. Ja, ich probiere gerne neue Rezepte aus. Ich habe sogar einmal versucht, ein Mojito zu Hause zu machen. Es war sehr einfach. Getränke zu Hause zu mixen kann ein tolles Hobby sein. Manchmal mache ich einfache Cocktails für meine Freunde. Was denkst du, ist der beste Teil an Mojitos? Ich denke, der beste Teil der Mojitos ist der frische Geschmack. Die Minze und Limette machen ihn sehr lebhaft. Ich stimme zu. Die Frische der Zutaten macht Mojitos besonders. Und sie sehen schön im Glas aus. Ja, ein gut gemachter Mojito ist sehr bunt. Er hat grüne Minze, klares Mineralwasser und leuchtende Limette.
Das ist sehr ansprechend. Hast du einen Lieblingsort, um Rotwein zu trinken? Ich gehe gerne in eine kleine Weinbar in meiner Nachbarschaft. Sie hat eine gemütliche Atmosphäre und eine gute Auswahl an Weinen. Das klingt schön. Ich gehe oft in eine Bar, die auf Cocktails und Mojitos spezialisiert ist. Es ist immer voll und lebhaft. Ich mag lebhafte Orte auch, aber manchmal ist eine ruhige Weinbar perfekt zum Entspannen. Ich stimme zu. Sowohl lebhafte Bars als auch ruhige Weinbars haben ihren Charme. Es hängt von meiner Stimmung ab. Hast du schon einmal an einer Weinverkostung teilgenommen? Nein, das habe ich nicht. Wie läuft eine Weinverkostung ab? Bei einer Weinverkostung kannst du verschiedene Rot- und Weißweine probieren. Es macht Spaß, über die Aromen und die Trauben zu lernen. Das klingt interessant. Ich würde gerne irgendwann eine Weinverkostung ausprobieren. Vielleicht kann ich mehr über Rotwein lernen. Ja, und du kannst auch einige neue Cocktails bei einer Verkostung probieren. Manchmal gibt es auch Mixgetränke. Ich würde gerne neue Rezepte lernen. Hast du Tipps für einen guten Mojito? Um einen guten Mojito zu machen, brauchst du frische Minze, Limettensaft, Zucker, Mineralwasser und Eis. Zerstoße die Minze und Limette, füge Zucker hinzu und mische es dann mit Mineralwasser. Das klingt einfach. Ich werde versuchen, wieder einen zu Hause zu machen. Und was ist mit einem guten Rotwein? Wie wählst du einen aus? Beim Auswählen von Rotwein achte ich auf einen Wein, der sanft und nicht zu bitter ist. Ich mag fruchtige Weine, also wähle ich solche, die in der Beschreibung Beere oder Pflaume stehen haben. Das ist ein guter Tipp. Ich werde daran denken, wenn ich Rotwein probiere. Trinkst du oft Alkohol? Ich trinke gelegentlich Alkohol, meistens am Wochenende oder zu besonderen Anlässen. Ich genieße es, mit meinen Freunden ein Getränk zu haben. Mir geht es genauso. Ich genieße einen Mojito, wenn ich mit Freunden ausgehe oder bei einer Familienfeier. Es ist ein geselliges Getränk. Ja, Getränke wie Mojitos und Rotwein sind großartig zum Geselligsein. Sie machen die Atmosphäre unterhaltsamer. Hast du schon einmal eine alkoholfreie Version deines Lieblingsgetränks probiert? Ja, ich habe einen alkoholfreien Mojito probiert. Er wird mit Mineralwasser, Minze und Limette, aber ohne Alkohol gemacht. Er ist sehr erfrischend. Ich habe auch alkoholfreie Weine gesehen. Sie schmecken anders, sind aber gut, wenn man keinen Alkohol möchte. Das stimmt. Alkoholfreie Getränke sind eine gute Option für viele Menschen. Man kann sie jederzeit genießen. Ich finde es wichtig, verantwortungsvoll zu trinken. Es macht Spaß, ein Getränk zu genießen, aber Mäßigung ist der Schlüssel. Ich stimme zu. Ich trinke immer in Maßen und wähle meine Getränke sorgfältig aus. Das macht das Erlebnis angenehmer. Hast du ein Lieblingsessen, das du gerne zu Rotwein isst? Ja, ich esse gerne Käse und Brot zu Rotwein. Manchmal habe ich auch Pasta oder einen leichten Salat. Das klingt lecker. Ich denke, Mojitos passen gut zu leichten Snacks wie Obst oder Chips. Ja, leichte Snacks sind perfekt zu Cocktails. Sie ergänzen die Aromen, ohne das Getränk zu übertönen. Ich liebe die Idee, Getränke mit Essen zu kombinieren. Es macht die Mahlzeit interessanter. Hast du schon einmal einen Cocktail ausprobiert, der verschiedene Aromen kombiniert? Ja, ich habe einen tropischen Cocktail mit Rum, Ananas und Kokos probiert. Er war sehr süß und fruchtig. Das klingt gut. Ich mag Cocktails, die nicht zu süß sind.
Ich bevorzuge Getränke, die ausgewogen sind. Ich stimme zu. Ein ausgewogenes Getränk ist immer besser. Zu viel Zucker kann es schwer im Geschmack machen. Was ist dein Lieblingsanlass, um Mojitos zu trinken? Ich trinke Mojitos gerne auf Sommerpartys und Grillfesten. Sie sind perfekt für warme Tage. Ich genieße Rotwein bei Familientreffen und besonderen Feiern. Das macht das Essen festlicher. Jeder Anlass hat sein Getränk. Ich denke, das macht das Trinken so unterhaltsam. Ja, und verschiedene Getränke zu verschiedenen Zeiten auszuprobieren ist immer ein Abenteuer. Ich lerne neue Dinge über Aromen und Zutaten. Hast du Pläne, bald ein neues Getränk auszuprobieren? Ich denke darüber nach, an diesem Wochenende ein neues Cocktailrezept zu Hause auszuprobieren. Vielleicht etwas mit Gin und Tonic. Das klingt spannend. Ich könnte einen neuen aromatisierten Mojito ausprobieren, vielleicht mit Passionsfrucht. Ich würde gerne von deinem neuen Rezept hören. Vielleicht können wir später unsere Erfahrungen teilen. Ja, ich lasse dich wissen, wie es geworden ist. Ich möchte auch mehr über Rotwein lernen. Vielleicht können wir eines Tages zusammen eine Weinbar besuchen. Das ist eine großartige Idee. Ich kann dir meine Lieblingsweinbar zeigen und du kannst Rotwein zum ersten Mal probieren. Das würde mir sehr gefallen. Es macht immer Spaß, etwas Neues mit einem Freund zu lernen. Ich stimme zu. Neue Getränke auszuprobieren und Erfahrungen zu teilen, macht unsere Freundschaft noch besser. Danke, dass du deine Gedanken über Rotwein mit mir geteilt hast, Bob. Ich habe heute viel gelernt. Danke, Alice. Es hat mir Spaß gemacht, über unsere Lieblingsgetränke zu sprechen. Es ist immer schön, Ideen auszutauschen. Ich hoffe, wir können bald wieder über Getränke sprechen. Vielleicht können wir sogar ein kleines Verkostungsevent mit unseren Freunden planen. Das ist eine wunderbare Idee. Ich würde gerne ein Verkostungsevent organisieren. Wir können Mojitos, Rotwein und verschiedene Cocktails ausprobieren. Ja, und wir können noch mehr Freunde einladen, um dabei zu sein. Es wird eine spaßige und lehrreiche Erfahrung. Ich freue mich darauf. Lass es uns bald planen. Bevor wir aufhören, kannst du mir deine 3 Hauptgründe sagen, warum du Rotwein magst? Sicher. Erstens mag ich den reichen und sanften Geschmack von Rotwein. Zweitens passt er gut zu vielen Speisen. Und drittens lässt er besondere Anlässe noch festlicher erscheinen. Das sind großartige Gründe. Für mich mag ich Mojitos, weil sie erfrischend, einfach zuzubereiten und perfekt für gesellige Zusammenkünfte sind. Ich denke, wir wählen unsere Getränke beide nach Anlass und Erlebnis aus. Ja, jedes Getränk erzählt eine Geschichte. Ich genieße die Geschichte hinter jedem Rezept und jedem Geschmack. Ich stimme zu. Trinken geht nicht nur um den Geschmack, es geht auch darum, Momente mit Freunden und Familie zu teilen. Danke für dieses nette Gespräch, Bob. Ich habe es wirklich genossen, über unsere Lieblingsgetränke zu sprechen. Danke, Alice. Mir hat es auch gefallen. Ich habe mehr über Mojitos und deine Ansichten zum Trinken gelernt. Ich hoffe, wir können bald wieder über spannendere Themen sprechen. Ja, ich freue mich auf unser nächstes Gespräch. Hab einen tollen Tag, Alice. Du auch, Bob. Bis bald. Großartige Arbeit. Möchtest du dein Deutsch üben und flüssiger werden? Bitte abonniere unseren Kanal und aktiviere die Benachrichtigungsglocke, damit du keine unserer kostenlosen Gespräche verpasst. Bis zum nächsten Video.